Der Max fotografiert. So spät, ich mache schon ein Video. Und dann im Internet, YouTube. Paparazzi. Am Kamin. Ja. Paparazzi. Mama Ratte. Mama Ratte. Amarazzi, ja. Amarazzi. Amarettos. Auch mit einer Kamera, sonst klopp ich dich weg da. Hat er meinen Balkon im Internet gestellt, der Verrückte hier. Der schönste Balkon Deutschlands. Also ich hab gedacht, du verkaufen. Ja, Aber da war auch gut gewesen für die Rasse, da hat die Blumen an der Ferne. ich hatte noch die Blume dran, ja. Der Blume hat zwar dran gehabt. Früher hieß das Tripper, Weil heute er der heißt das König, Blume. weil er der König